Ja, ja, guten Appetit! Die meisten finden meine Art von Humor schrecklich, weil ich in einem Sterbebett frage, ob der Tumor weg ist Alles scheiße, aufgemischt, heißt die Vocals voller Papagas Lad mich zu Fiete ein, schenk dem Gastgeber nen Aperkast Überprüf Vertrauen, die Stiftung, Warentest, bevor ich in die Dunkel drief, ne Aufzugstift und Samen setz Meine sexuellen Tiefe sind ausgepräcklich, blind, ich schliff, geh wohin du willst, versteck dich und ich finde dich